Mein Hund ist schwul, die ne unresau, er macht nicht kläff, er macht nur wau. An manchen Tagen dachte ich schon, eine öffentliche Kastration, weil ein Kind geht nur Satisfaction. Etwas anderes als ein Rühner kommt bei ihm, die Tüte. Manchmal lehrt er seinen Freund, denn am liebsten würden sie zu neun sein. Die Hütte ist ein Hünnenkul, es tut mir leid, mein Hund ist schwul. Ich guck mal, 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 ich guck mal.